Hallo zusammen, wir sind wieder zurück beim Far Cry 4 Dual, wo wir einen Scheissdreck machen halt mit dem Didi auf seinem Kanal. Ja, heute ist wieder. Wir sind jetzt hier bei der Burg. Heute sind wir Was? Wieder mal dran. Ja, wir haben hier, sind bei der Burg jetzt hier gerade vor, als Burg vor dem Lager da. Sind wir jetzt vor dran, wir haben schon etwas gehört irgendwie, ich glaube, was ist da, was ist da los? Irgendwie, ah, das bist du! Bist du voll am Start, schon am Ja, Killen? ich habe einen zwei wegsnipen, hä? Ah, Nein, den die hab ich sehen mich nicht aus gesehen, dieser irgendwie, oder Entfernung. Die checken es eben nicht. Segnen ab und so ein bisschen. Okay, jetzt haben sie es gerade wieder gecheckt. Aber solange sie es nicht sehen, tut sie eben den Alarm nicht aktivieren. Ah, ich sehe den Alarm. Ah, Alarm sollte deaktiviert sein eigentlich. Ja Gott, sie sind ein Mörser. Sie sind heftige Mörser. nicht? Oh ja. Oh ja. Wer stößt denn? Ah, jetzt bewegt sich. Oh, ich bin fast gesehen worden. Ah, jetzt muss ich gerade kurz nachschauen, wie viel hat die? Ich habe den Alarm doch deaktiviert. Hä? Schon? Wieso haben sie Alarm, Ah, oder? ja, da habe ich deaktiviert. Aber? Ah, es ist eben nicht gekommen, von wegen deaktiviert. Ich glaube, es nur noch einer oder so. Jetzt geht der nächste Messer. Jetzt haben wir beide daneben geschossen, jetzt im Ernst. Ah, jetzt. Ja, und das hat mich gesehen. Ui! Was, zwei Alarme übrig? Ich kann sagen. LOL. Ja, das ist echt, weil wir nicht im Gebiet waren. Aha. Haben wir es sozusagen nicht eingenommen. Ich glaube, es musst in einem Radius von 100 Metern sein, dass du reinnehmen kannst. Okay. Also was spawnt die drinnen, gell? Wieso das jetzt passiert ist, weiss ich nicht. Haben wir spawnt einfach. Ja, das ist, Oh, das ist jetzt echt so richtig auf jeden Fall. So, aber von da aus kenne ich. Also aber wir Ja, sind wir Zeit haben genommen, oder was? Ist aber gar nicht gekauft wegen Screen. Mir ist eben einer gekommen, wegen wie ich geflogen bin. Zeit genommen. Ja, ist mir jetzt gepackt und gelegt. Packt Und, ja. und geleckt und packt und geleckt. Ah, fuck. Molotov. PS4 halt, hä? Ah, Munition muss noch posten, stimmt. Ja, jetzt kommt sie wieder völlig über. Ich bin doch nicht voll getroffen, die scheiß Alarm. So. Ah, Man, jetzt muss noch ich schnell Munition überlegen. posten. Beutetasche fast voll, ja. Da gehen wir grad Zeug verkaufen, würde ich sagen. Wir sind, glaub ich, das letzte Mal da hinten und da alles nachher den Berg rauf. Und dann. Noch eins Honigdachs. Ah, das Honigdachse. Ja. Also wenn du Drei, drauf vier bist, würde ich eben gerne mal die dort klettern. Ja, voll, machen wir. Das ist Munition posten. Ja, aber da hast du ein paar Spritzen, weil die werde ich brauchen. Ich gehe Zeug verkaufen da. Ah, wieso ist es nachher nicht mehr schön? Ah. Ein paar rote, noch ein paar grüne. Also wenn du wirklich mal einen Haufen Spritzen brauchst, dann gehst du am besten amigs hierher gehen Spritzen machen, weil du hast so viele Blätter in der Umgebung. Das ist nicht mehr normal. Da. Ich bin gestern mit dir dort Hufe suchen, weil du Afrika gewesen bist. Bist du hinten? Ah, ja, da schnell ein paar Blätter am Sammeln. Was für dich vielleicht noch wichtig ist, auch wenn du schon die maximale Spritzenanzahl hast und weiter Blätter sammelst, das heisst, wenn du eine brauchst, wird nachher gerade automatisch die nächste wieder hergestellt. Also du kannst lagern. Das ist aber geil, das musst du im Far Cry 3 musst du einfach selber machen. Ja. Dafür der Vorteil ist im Far Cry 3, wenn du es gehst, machen, dann bist du einfach sozusagen wie pausiert das Spiel. Das heisst? Was hast du gesagt? Hä? Wenn du im Far Cry 3 gehst, Spritzen machen, dann gehst du sozusagen wie ins Menü, weißt du? Und dann bist du Ah. irgendwie pausiert. Ja. Oder? Und das hast du da halt nicht, wenn Ja, du aber eben, spritzen. dann macht es Das ja ist keinen aber geil. Unterschied mehr. Ist aber geil, dass es selber macht, da, ja, das finde ich noch cool. Ich habe echt etwas gespart. Aber eben. So. Wo müssen wir jetzt denn da rauf Da klettern? rauf. Also ich kenn, das könnte es vielleicht kurz gehen, bis ich wieder genau Orientierung habe. Aber wir sind Schon da rauf, ja, oder? So. Like Skyrim. Und dann. Hast du den Weg gefunden? So einen Weg, wo kannst du rauflaufen? Ich bin jetzt mal raufgeklettert, aber weiß nicht. Ach, dass wir da rauf sind. Ich bin mir nicht mehr genau. Ja, da sind wir so mal rauf. Hey, aber das ist so witzig gewesen. Ich sag dir's. Wir sind nur am Fehlen gewesen, wie die Blöden. Also musst du so hin und her schwingen musst und Ja, so, oder? Um einen riesigen Berg auf. Wir wollen auf den Berg rauf und nachher eine noch eine geile Segeltour machen. Aber wir haben es immer nicht geschafft, auf den Berg raufzukommen. Ich glaube, es hier noch weiter rauf. Also das ist eine von der geilsten Stellen, die ich je gesehen habe. Also da ist mir fast einen abgegangen. Hey. Ich finde sowieso ein geiles Klettern im Far Cry. Ja, Hauptsache. Was ist? Ich packe der Wand fest. Vorne ist da das Berg. Was? Ich habe die Wand festgepackt irgendwie. Hä? Jetzt sehe ich einfach mit dieser Wand zu so einem Ding Ah, gemacht. ja, vielleicht weil ich gerade Ah. dazugekommen bin, leider. Ah, keine Ahnung, könnte sein. Aber es ist der Berg da, wo du jetzt siehst, da vor uns. Dort haben wir versucht raufzukommen. Ja, auf dem Mount Everest rauf wäre echt geil, hä? Ich sag dir sie, mir ist so richtig einer abgegangen. Der könnte. Also dort haben wir versucht raufzukommen. Ich glaube, es war der gewesen, bin mir aber nicht mehr ganz sicher. Ja, voll, es war der gewesen. Ich sehe schon. Das war so geil gewesen. Bist du da? Wally? Ja, ich bin ja Aha. erst am Looten. Ich bin unterwegs, muss auch eine Kiste warte ich schnell aufmachen da und so oben ein Zeug. Ich glaube, es war schon gewesen. Ich kann mich aber gerne ablenken, weißt du. Ja, voll, es war da gewesen. Ah. Das ist lustig. Aber wenn du beim ersten Mal richtest, dann bist du Oberpro hier. Ja, mal schauen, hä, würde ich mal sagen. Mal gucken. So ist es noch weit rauf, oder was? Jetzt kommt doch das, was aber schon zuerst mal gefehlt hat. Ach, Säckle Säckle, und oder? versuchen heben. Ja. Warte schnell. Nein. Wahrscheinlich versuchen, hier herzukommen und dann X drücken wie ein Behinderter. Hier einstehen. Fuck. Ja, kannst ein bisschen weniger Schnur geben. Also ein bisschen mehr. Und dann macht er einen Abgang. Ja, oder. Und tot. Fuck! Gut, jetzt kann ich aber Nein, nicht du spawnen spawnst zum eben Glück. irgendwo unten. Ja, Was, wirklich? ohne Scheiß. Nein! Zum Glück schaut es bei dir jetzt nicht bei mir die Folge. Yeah! Auf jeden Fall, da hier hat es so Voll. lustige Höhle eben. Ich hol dir mal schnell das Buch, was da hat. Ah doch, du bist bei mir gespawnt, schau an. Geil, mir das. Da sind wir auch schon runtergefallen. Über den Baum. Etwas vom Einfachsten. So, und glaubst du, das haben wir nie geschissen bekommen. Da musst du rum und dann musst du einen über. Oh, das ist ein verdammt Seil. Ich hab's geschafft, jetzt im Ernst. Shit. Du musst sozusagen um den Fels rum und dann hier hinkommen. Was? Nice! Oh, Mist, Anlauf. Oh fuck! Was packt der? Oh mein Gott. Ein Lol, ich bin jetzt wieder da unten gewesen, wieder da oben, jetzt bin ich auch wieder da oben. Ja, ist gut, das ist alles. Da bin ich selber jetzt noch nie gewesen. Ah, da sind wir da auch schon gewesen, ich weiss es nicht mehr. Ja, das Ganze. Auf jeden Fall ist es ohren abgefuckt gewesen. Ist auch gut. Es ist ohren witzig. Nein, da bin ich glaub ich noch nie gewesen. Ja eben, du bist... Nicht? Nein, die Kisten habe ich nie bekommen, dass drei Kisten oben haben. What the fuck? Bisschen Muni. Und vor allem, du kannst ewig weit rauf da, ey. Ich habe eine Maxi-Binde gefunden. Maxi. Also, du pack du dich durch, wenn ich raufklettere. Ich glaube, jetzt sind wir echt zuoberst. Oh wow. Du müsstest fast eine Belohnung geben. Hey. Es gibt sogar. Hey. Ja, zwei Kisten und eine Maske ist da in der Nähe. Aber Schön. ja, die Maske ist wahrscheinlich in irgendeiner Höhle oder so. Auf jeden Fall, ich glaube, jetzt können wir mal irgendwo einsegeln. Die sind nicht bei mir, ich sehe keine Ah, das ist der blaue Kreis hier in der Nähe. Siehst du den nicht? So ein blauer Kreis. Gerade da, vor uns. Wo? Ah, okay, nein, du hast, glaub ich, die Karte noch nicht gekauft, darum sehe ich die. Aha, so. Ja, okay. Das ist affengeil, ey. Ist ja eine geile Aussicht, Mann. Kann man auf den dort aufrennen hinten, oder Wo? nicht? Dort hinten. Nein, Ist nicht, gell, alles so neblig ist nicht, gell? Ah, ich sehe die nicht. Ah, nein, ich glaub's nicht. Das ist mehr so ein bisschen Deko. Also, was ich weiss, zu diesen zwei Statuen kannst du hintern. Und dort der Dom sicher nicht Ja. drauf, auch, oder? Der Dom nicht oben. Aber sonst, ja, später im Spielverlauf kommst du noch ins Himalaya-Gebirge. Ach so, aber ist ja verdammt geil. Ja. Ist ja wunderschön. Das ist eben schon geil. Und jetzt kannst du eigentlich sagen, wo wir hinkommen. Jetzt können wir, glaub ich, überall ein bisschen hin. Yeah. Ich hoffe, ich kann nicht die runterschupfen, ey. Nein, schon. Ah ja, was hat sogar in der Nähe? Hat natürlich nicht in der Nähe. Ja, Was, genau nicht in der Nähe. Nein, ich glaube wirklich Also nicht, gell? aussen Karte. Brauerei. Aber die ist auf der anderen Seite von den Bergen hinten. 2000 Meter. Ah ja, voll, ja. Da kann man nicht so Nein, weit aber her. ich würde sagen, bis auf die andere Seite sollten wir kommen vom Tal. Ja, probieren wir es mal wieder sagen, oder? Aber ich gehe noch ein bisschen weiter rauf. Dort hinten. Jeder Meter zählt. Aber ach so, aber keinen Gleiter haben. Ja gut, aber ich gehe jetzt erst mal ab und frage zuerst mal eine Runde, nehme ich mal an. Das könnte auch sein. Ich bin so unfähig mit dem hohen Gleiter-Dings. Das ist einfach traurig. Ich schwebe dann schon mal. Du bist schon voll am Fliegen, hä? Aber Weisst du, ich schaff's irgendwie einfach nicht, Kopf. Da. Ja, ich hab's geschafft. Halleluja. So schön. Du, einer, was, 1800 Meter. Ja, das ist awesome. Vor allem Gibt's auch Strömungsabriss, wenn man die ganze Zeit raufzieht? Nein, es bringt nichts. Du kannst nur runter. Oder halt, ja, der gleitet halt einfach. Dann kommt automatisch ein Fallschirm. Tipptopp. Einfach in den Baum, einfach in den Baum, einfach in den Baum rein. Gut. Der Wally. Und ey, du hast überlebt! Ich hab's überlebt, Das hey! ist Stell dir vor. ein Wunder. Ja, mal schauen, wie das schaffen. Skyrim! 400 Meter sind wir Nice. geflogen. Ja. Hast du geschafft? Ich weiss nicht, du hast sicher auch Skyrim gespielt gehabt, oder? Nein? Nein, eben nicht. Auf jeden Fall Nein. bist du ziemlich fast jeden Berg hochgekommen, wenn du einfach gelaufen bist und gekommen bist. Wenn wir so Ja. kumpen. Also ich, Das schaffst du eben nicht, ja, schon ich eben. darum sage ich ab und zu Skyrim. Also ich vielleicht hochkomme. Das ist Ja, nur da doof, kommst du du rutschst sicher einfach wieder runter. Ja. Und Das ist nicht so doof Skyrim haben wir gemacht, so dass du überall einen Trick raufkommst. herausgefunden. Eigentlich. Du kommst relativ erst spät an einen Punkt, an den höchsten Punkt vom Spiel. Aber wir haben dann echt herausgefunden, dass wenn du mit dem Pferd raufgehst, wenn du das Pferd nimmst, das kann 90 Grad Winkel rauflaufen. Dann sind wir so den Berg raufgegangen. Ist ja auch geil. Also ist ein Bug, oder Nein, was? es ein Bug ist, aber wir haben dann echt mal oder ein bisschen rumgetümmelt halt wieder. Dann hab ich gesagt, ja komm, gehen wir mal mit dem Pferd dort rauf. Dann haben das Pferd geklaut irgendwo und sind dort raufgelaufen. Dann ist es kaputt gelacht. Und nachher mit dem Pferd, wenn wir da oben waren, sind wir voll runtergekommen. Dann sind sie so, keine Ahnung, 200, 300 Meter freier Fall und dann verspickt. Hey. Und nicht können vor Lachen. Ist ja auch geil. Gut, das stört mich jetzt im Far Cry viel weniger. Im Far Cry jetzt mehr so Hügel gehabt. Einfach, wir müssen wirklich an einem Punkt bis raufkommen. Du musst einfach hure weit um den Hügel rumlaufen, bis du raufkommst. Das habe ich so mühsam gefunden. Da ist im Fall jetzt nicht so extrem. Schaffen wir sicher noch die Folge, die Aussenposten zu erreichen? Haben wir Gummi gegeben. Ganz, ganz. Sonst, du kannst Schützen Weit. Hilfe rufen. Die bekommen dann mit Gehen dem Auto daher. Dann könnten wir denen das Auto klauen. Schon. Geht's mal da mal rauf. Synchron werfen. Wir müssen neue Sportart einführen, Synchronbergsteigen. Komm nicht weiter rauf. Jetzt. Oh, da gibt's drei Kisten. Loot, loot, loot. So much money! Voll, ich bin voll. Yeah. Hat er noch ein bisschen. 1.200.000 jetzt gerade. Nein. Ja, 1.220.000. Hey, warte noch mit mir. Hast Ja, du jetzt Geld oder was? 230. Eben da vorne sieht Ich eine habe Maske. eine Million. Siehst du den blauen Kreis nicht? Da, jetzt sehe ich ihn. Ich habe 1.490.000. Was? Wo ist die Maske? Money? Das ist Propaganda. Nein, ich glaube, die Maske ist da unten so in der Höhle. Sie sind gerne auch in diesen verfickten Höhlen drin. Das ist Nein, das ist gar mühsam. keine Höhle. Ah, ich weiss, wo sie ist. Mal schauen, ob sie findest. Da habe ich ein Zeitchen gebraucht. Du musst halt auf das Audio hören. Hast du sie noch nicht gesehen? Aber du hörst den Sound, oder? Wie sie so singt. Hure leislich nochmal. Mhm. Sie hat nichts, umso näher du kommst. Also ich hätte jetzt ganz kurz gesehen. Hey Vali, du bist schon blind, hey. Da drinnen ist sie. Muss sie verschiessen. Aha, okay. Warte. Was macht die Maske überhaupt symbolisch? Das sind... Irgendwo hat immer so Zettel, glaubst du. Und da kannst du so ein bisschen Story, was steht da jetzt? Falsche Götzen, nein, das ist nicht das. Irgendwie die Ziege, das ist irgend so ein Massenmörder anscheinend, wo im Namen von der Ziege dort Menschen töten. Und hat irgendwie so ein bisschen Dämonen-Style, das sind irgendwie Dämonenmasken anscheinend. Aha, so. Oh. Was ist das für ein Ja. Konvoi da unten? Das ist kein Oder? Konvoi. Rush, ist nur noch einer. Los! Das sind gerade alle drei Autos explodiert. Wie hast du sie genommen? Granate wird vielleicht ein bisschen draufgejagt. Ich habe ihn auch, aber ich habe es nicht Ja, du getroffen. hast auch getroffen. Also, Jetzt muss ich halt zuerst wieder raufkommen. So. Jetzt haben sie das Ding freigeschaltet. Ist das Ding nicht so ein Anti-Air eigentlich? Weiss im Fall nicht. Wir sind schon wieder bei 20 Minuten im Fall. Oh Gott, ja gut, wenn wir halten. Ja. Was ist das für ein Scheisse? Was ist das für ein Weg da hinten? Was ist das für ein Weg? Ja, das ist vorbei. Zwar von ihr Zucker habe ich das Gefühl irgendwie nicht. Gott, wenn du die grünen Pflanzen nicht willst, nimm ich sie halt. Ja, gerne auf Lager amigs. Beutetasche voll, weißt du. Kann ich irgendwie Aber schon. ich würde wirklich mal kurz sagen, machen wir da schnell Unterbruch. 18 grüne Ah. Blätter. Ja, da würde ich auch Gut, dann sagen. in dem Fall. He? Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Ich hoffe, ihr schaltet auch das nächste Mal wieder ein. Beim Wallis im Kanal ist dann Hoffentlich das auch, ja. nächste wieder. Ja. Ganz genau. Bis dann. Ja, Ciao schön. zusammen.